In Linz beginnt's. Das ist wahrscheinlich der beste Werbespruch für eine Stadt überhaupt. Ewig alt und immer noch weitest verbreitet und allen im Gedächtnis. In Linz beginnt's stimmt auch. In Linz habe ich meine Schullaufbahn generell begonnen. Hier in diesem Haus meine Gymnasiallaufbahn. Und jetzt bin ich wieder in Linz und beginne wieder eine Laufbahn. Mehr dazu gibt es später.